Ah doch, der Arschstopp, Scheiße. Boah. Da wirkst du wirklich schon wieder wie so ein Kindergarten-Piss gerade, Alter. Ich weiß nicht, ob meine Beine das können. Doch. Einen wunderschönen guten Morgen. Die Sonne direkt am Körper am Schein dran. Das muss ein gutes Zeichen sein. Heute ist ein besonderer Tag. Wir sind in Südfranzösien angekommen. Wunderschöner Ausblick. Du zeigst schon in die richtige Richtung, wo es heute hingeht. Oh, das ist die Brücke? Da wird heute gefullsendet. Da wird heute aber mal ein ganz besonderer Brückensprung fertig gemacht. Das wird so geil, Alter. Alter, aber es war arschkalt in der Nacht. Bin erst in Unterhose und T-Shirt pennen gegangen und irgendwann musste dann noch der Pulli und die Kurzhose dabei und es war immer noch zu wenig. Es war so arschkalt, ich muss mir dann die Jacke rauskramen. Alter, ich habe irgendwann Rizos Decke, die sie uns mitgebracht hat. Die hat uns was mitgebracht. Was hat die dir mitgegeben, hä? Was kommt jetzt ans Tageslicht? Also, Weißt du ja, noch? der Schlag so, deine Decke. Meine Decke, die ich noch vor einer Woche rein als Decke genutzt habe, die habe ich dann als Doppelsocken genutzt. Über meinem Schlafsack drüber, beide Füße reingestellt, zack. Und das hat genau gar nichts gebracht. Geil. Also Decke gut als Doppelsocken genutzt. Also ich muss sagen, ich fand die Nacht geil. Also mir war warm, war alles gut. Das sieht mir auch noch kalt aus. Ey, ich habe unglaublich gefroren. Bin heute Morgen um 7 oder so aber dann aufgewacht, war wirklich halb erfroren und musste dann einmal zum Auto mir noch Sachen holen. Pulli, Hose, Socken, alles. Ja. Krank, Junge. Ich bin 2 Kilometer entfernt gerade mit der Drohne Echt? und das Ding fliegt butterweich. Das ist einfach nur geil hier. Geil. Ja, hier ist natürlich auch malerische Weite. Wie einst Van Gogh schon sagte, als er hier auf der Bank saß und dann auch seine Mona Lisa weggemalt hat. Neben Wilhelm Tell. Ja, schön. Na gut. Stinke des Todes. Moin, Jan. Hi. Moin, was ist hier? Ja, also eure Namen habe ich drauf. Junge, du brauchst dir auch keine Sorge machen, wir stinken safe noch mehr. Du hast halt schon einen Sprung gemacht. Ja. Und die Tage bist im Baum gelandet, ne? Ja, ich bin rückwärts geflogen, deswegen habe ich den Baum nicht gesehen. Holy shit. In den Baum da hinten bist du reingegangen. Ja, genau. Da sehe ich dich heute aber auch. Nee. Die Männer haben mir den geilsten Scheiß gesponsert. Alter, ich liebe euch. Das werden wir gleich mal sehen. Ihr werdet sehen, Junge. Das ist das geilste Ding, was es überhaupt auf der ganzen Welt gibt, ja. Boah! Jo! Hallo! Moin! Alter, dein Adamsgewand sieht so brachial aus. Hör mir auf. Junge, du siehst perfekt aus. Dein Outfit 10 von 10. Vielen Dank! Dir fehlt aber noch eine klitzekleine Kleinigkeit. Was denn? Entweder eine rot-weiße Boxershorts von Snox oder eine schwarz-weiße Boxershorts von Snox. Auf geht's, Rot-Weiß! Ja, dann nehme ich doch die rote. Okay, alright. Neben den rot-weißen, schwarz-weißen und grauen Boxershorts gibt es natürlich noch sämtliche andere Designs. Basic, gestreift, kunterbunt, alles was das Männer- und Frauenherz begehrt.
Die Sachen von Snox sind super bequem und sitzen komfortabel. Die Socken rutschen nicht und die Boxershorts rollen sich nicht auf oder schneiden ein. Und als wäre das noch nicht genug, hat Snox eine 6-monatige Anti-Loch-Garantie. Dabei verzichtet Snox, wo es überhaupt nur geht, auf nervige Zettel in der Kleidung. Und gerade bei den Boxershorts finde ich, ist das ein absoluter Gamechanger. Also, falls ihr euch auch von der Qualität von Snox überzeugen lassen wollt, dann könnt ihr mit dem Code FreeRunningSchlappen20 20% auf eure gesamte Bestellung sparen. Oder ihr klickt einfach den ersten Link in der Videobeschreibung, damit aktiviert der Rabatt sich sofort. Und damit weiter im Video. Kollegen da hinten, die sind alle ihren Schirm wieder am Packen. Die haben schon ein paar Sprünge hinter sich. Philipp hat das alles schon vorgepackt. Ich check die jetzt noch einmal, Double Check. So wie Meister Tobi mir das alles gezeigt hat. Tobi wäre stolz. Und dann gehen wir hoch und dann geht's ab, Alter. Ich bin krank nervös. Neuer Schirm. Hier kann man schon so ein bisschen reinlunzen, welche Farbe das Ding hat. Ich glaube, ein paar können schon erahnen, worum es sich handelt. Wenn man es nicht eh schon im Intro oder so gesehen hat. Egal. Erster Sprung alleine. Also, ja, erster Sprung alleine. Wie viele Sprünge hast du insgesamt schon? 88 oder 89, irgendwie sowas. Und an der Brücke habe ich auch schon 30 gemacht. Und jetzt das erste Mal alleine hier. In perfekten Konditionen. Ja, das ist wirklich krank. Es ist null Wind, wirklich. Es ist null Wind, es ist keine einzige Wolke weit und breit hier. Das ist das Ding, was man greifen muss, ne? In der Luft. Also ich mache den noch ein bisschen besser rein, aber ja. Krass. Ich dachte irgendwie früher mal, das wäre so eine richtige Kugel und so ein Seil und irgendwie sowas, aber das ist ja wirklich einfach nur dieser kleine Schirm. Ich finde die Vorstellung, wenn man wirklich geisteskrank, dass man das Ding direkt erwischen muss. Man hat 2-3 Sekunden Zeit und wenn er den nicht auf Anhieb erwischt, dann wird schon eng hier, ne? Auf der Brücke, oder? Oder wie ist das? Die ist sogar noch sehr, sehr human. Das Ding ist, wenn ich jetzt zum Beispiel einen Gainer mache, dann gehe ich in den Gainer rein, pack's an und warte einfach, bis der Flip vorbei ist. Wenn ich jetzt rauspull und die Bridle, also da, wo der kleine Schirm dran befestigt ist, nach oben geht, würde er ja in die Beine reingehen. Heißt, ich muss warten, bis ich wirklich gerade liege und dann kann ich rausziehen. Boah, ja, ist schon wild. Geil. Abfahrt. Los, oder was? Fluch wünsche ich dir, Dankeschön, ne? ja. Du machst das. Ich hoffe, du kommst alle an bei mir da unten auf die Kuppe. Ich gebe mir Mühe auf jeden Fall. Busfahrer, Busfahrer, du bist eine arme Sau. Boah, Busfahrer! Es ist diese automatische Ja. Der Busfahrer, der ist einfach gereizt, dass der hier heute arbeiten muss. Alle sind blau, Mann. Selbst die Kühlbox, ne? Was Schimmliges drin in der Kühlbox. Mann! Ja, Mann! Busfahrer! Was ist los, Junge? Ja, wir haben das Bassjumpen gerade auch schon mit dem Golfspielen gleichgesetzt, weißt du? Bist einfach die ganze Zeit am Laufen, bis zum Absprung, machst du kurz weit und wieder ruhig. Und dann läufst du wieder 1:1 die gleiche Sportart. Gleiche Gefühlsausschüttung, gleiche Gefahr. Alles eins einfach. Wie war das nochmal? Golf deine Mutter oder Bassjump-Team? Meine Mutter? Ja, die hat die Brücke hier erfunden, Junge. Meine Mutter. Absolute Bassjump-Ikone. Grüße gehen raus. Ha, ist geil. Die Stimmung ist gut. Philipp hat richtig Bock schon seit Tagen. Jetzt, wo wir gestern hier angekommen sind, hat er noch mehr Bock gekriegt. Wir haben seinen Kollegen mit dabei, der hier die Tage schon ein paar Mal gesprungen ist. Also ist alles optimal vorbereitet für Philipps ersten Basssprung ohne seinen Mentor dabei. Haben wir alle extrem Bock drauf. Geht ein riesen Traum von Philipp mit in Erfüllung. Erstmal mit seinem ersten eigenen Schirm. Also hier startet heute dann wirklich absolut Philipps Bassjump-Karriere. Ist das krank. Philipp und Daniel ziehen sich gerade an. Ich weiß ganz genau, was du Jasper gerade gefragt hast. Ich war mir nicht mehr sicher, ob Daniel oder Christian, Alter. Sorry, Alter. Ich wollte ihn nicht Christian nennen, weißt du? Ich hatte Daniel im Kopf, aber nur mal sicher. Ja, ich ziehe sie jedenfalls gerade an und mal jetzt ein fertig. Da steht aber was in der Hose. Der Junge hat richtig Bock.
Jetzt ist aber mal gut hier. Kein Taktgefühl. Let's go! Wow. Ich bin, glaube ich, halbteils die Beine, Alter. Guck Ja. mal, die laufen. Ja, komm. Ich spring kurz von der 140 Meter Brücke, gar kein Thema. Ja, ich sag ja. Golf. Ich bin drin auf der Koppel. Das ist der Landebereich, wo Philipp landen will. Und ich merke auch gerade, dass ich überhaupt nichts von den Männern hier sehe. Also erst, wenn Philipp wirklich hinterm Geländer steht und springen will. Okay, alter Scholli. Das ist aber auch mal gar nicht mal so ganz ohne hier zu spazieren noch. Ich glaube, die Männer trudeln da gerade ein. Ah, guck mal da. Oh, der erste steigt über die Brüstung. Heilige Sch... Das ist so krank. Alter. Junge! Oh, super entspannt. Ich glaube es. Das ist schon was anderes als einfach nur ins Wasser springen. Boah, Alter, ich hatte so einen Schiss in der Luft, ey. Was? Achso. Digga, das ist so surreal. Das ist geisteskrank. Du schaust jemanden zu, wie der von der Brücke springt. Boah, das ist echt ein Sport, da kriegst du richtig Adrenalinausschübe vom Zugucken. Aber wirklich vom Allerfeinsten. Ja, sehr chillig. Die ersten beiden Männer sind unten. Jetzt sind nur noch unsere Männer oben dran. Digga, das ist geisteskrank. Ist auch komplett gestört. Das checkt man auf dem Video nicht. Ich habe schon so viele Basesprünge auf Videos gesehen. Du checkst nicht, wie krank das ist in echt. Du als nächstes? Ich als nächstes, Alter. Du machst das, Junge. Let's go. Es war kurz die Überlegung, ob Daniel überhaupt hier ist oder ob einer von uns, Philipp, diesen Pilot-Shoot rauszieht. Alter, hätte ich Schiss, dieses Ding für Philipp rauszuziehen. Also ich bin echt froh, dass Daniel das Ganze macht. Oder Christian, je nachdem. Alles, das war ein Hardcore-Fail. Ich hoffe, das bleibt der einzige Hardcore-Fail des Tages. Philipp, Junge, das ist es. Ein Ding. Right? Ja. Und er fliegt rückwärts! Alter. Und wieder vorwärts! Boah, ist dieser Schirm geil! Junge! Digga, da segelt ein riesiger Pimmel durch Frankreich. Yeah! Geil, Mann! Yes! Seven Stars! Yeah! Ich hatte so viel Schiss, ich hatte überhaupt nicht mehr im Kopf, dass der Pimmel da gleich fliegt. Ne? Der ist auch so gewackelt am Anfang. Ja, so Schiss, nee, das war extra. Ja? Ja. Er meinte ja, dass er einmal gucken muss, dass er rückwärts fliegen kann mit dem neuen Schirm. Das hat sofort funktioniert, richtig geil. Und dann ist er runtergesegelt, Kurve gefahren und dann unten souverän gelandet. Und ich glaube, gerade holt er seinen Pimmel raus. Digga, boah! Der Schirm ist perfekt, Alter. Ja? Ich hab so Bock jetzt, Alter. Digga, was hast du da für Faxen auf dem Weg gemacht? Mit rückwärts, vorwärts und sowas? Ja, damit ich das halt austesten konnte. Viel Erfolg, Junge! Guten Fluch! Ich finde das so krank, ja. Ja, hat er und zieht. Und das ist die mit Abstand gruseligste, die ich jemals gesehen habe. Das macht mir, glaube ich, keinen Spaß, da dort zuzugucken. Das ist geisteskrank. Es ist schon echt heftig. Boah, guckt euch das an. Geil, Mann! Yes, sir! Gerader Schuss. Alter, Männer. Nochmal
Die Männer haben mir dieses Ding gesponsert. Alter, das ist der geilste Schirm, den es gibt. Man hat es gesehen, der ging perfekt gerade auf. Alles tutti, frutti, alles Bombe und das geilste Design, Alter. Go her. Alter. Ich freue mich, dass es dir gefällt, Mann. Wie war's bei dir? Ja, war gut. Gainer ist gut gelaufen. Mal gucken. Plan ist vielleicht ein Double Gainer heute, aber weiß noch nicht. Mal schauen, mal schauen. Ja, guck mal, die laufen schon wieder weg. Als hätten die jetzt hier ihr Paar gespielt und ab zum Loch Nummer 4 jetzt. Golfer! Ich hasse Golf. Also du springst erstmal mehrere Meter durch die Luft und hängst dann nur noch an so einem Schirm, der wirklich so dünn ist, da hängt dein gesamtes Leben dran. Warum zum Teufel sollte man das machen? Ich hatte noch nie so viel Adrenalin ausschütten wie bei dem Zugucken. Niemand bei Rot-Weiß gegen Dortmund. Ich wollte es gerade sagen. Alter, da ist er. Ja! 7 Stars, Junge. Stars! Das war so geil. Geil, Alter. Junge, das war krank. Der Schirm hat geöffnet und ich war erst mal, what the fuck, sieht der geil aus. Und dann habe ich erst in die Steuerlein reingegriffen und geguckt. Hab auch übelst, bin ich nach hinten gewendet. Da habe ich so Schiss gekriegt, Alter. Ja, das habe ich gemacht, damit ich halt weiß, okay, ich kann easy rückwärts fliegen. Aber dann habe ich so schnell kommen lassen, dass ich so richtig eingetaucht bin. Das war krank. Geil. Junge, ich hatte so viel Schiss da oben, dass ich komplett vergessen habe, was sich da für ein Schirm öffnet. Auf einmal fetter Schwanz. Das Alter, danke, Männer, für die geilen Schirme. Ja, klar. Geil, Mann, komm nochmal her. Alles für unseren Neandertaler. Wir sitzen jetzt zu dritt hier in der Karre drin, ohne Philipp. Ich packe, die Männer holen fressen. So nämlich. Danke, Mutti. Klar. Die Gatorade des Vertrauens, hin zurück an der Brücke. Und Philipp packt noch. Stimmt schon. 40 Minuten. Echt? Ja, ja. Aber ich sag mal so, das ist natürlich auch was anderes, als wenn du dir jetzt den Werkzeugkasten packst oder sowas, ne? Also das ist halt deine Lebensversicherung, das Pack den Ding. nicht wie mein Schlafsack ein. Ja, das ist ein Beispiel. Weißt du, wollten wir gerade frühstücken. Da will das alte doch direkt schon wieder springen. Erst die Arbeit, dann das Vergnügen. Was hältst du von sowas? Nicht viel anscheinend. Na gut. Ich fahre die Jungs mal hoch. Alle Mann raus. Sicher. Und dann wieder in Schlappen den Berg hoch und runter. Alter, der Barfußmeister vor uns ist vom Eiffelturm gesprungen. Alter, musst den Taui zahlen, vom Eiffelturm zu springen. Für 1000 € würde ich es glaube ich auch machen. Ja. Beide zum Pilot Shoot ist verstaut. Geil. Abfahrt. Der Plan ist es, dass ich Philipp jetzt diesen PCA gebe. Das heißt, ich ziehe Philipp gleich den Schirm hinten raus. Bist du nervös? Ja, sehr. Ich gar nicht. Kriegen wir hin. Männer, viel Spaß. Das ist wild. Also einer seiner ersten Sprünge. Das muss geisteskrank sein, so eine der ersten Sprünge jetzt zu machen hier. Ja, ich meine, du kennst das Gefühl. Ja, es ist geisteskrank. Ja. Perfekt. Wow. Direkt Alter. Junge. Er hat im Grunde genommen genau denselben Fehler wie ich gemacht. Viel zu schnell hochgelassen, nur dass er noch so unsymmetrisch gemacht hat. Deswegen ist er so eingetreten. Geil! Als nächstes springt der Barfußmeister. Siehst du, was der für einen Das sieht so krank aus, Junge. Wirklich. Jetzt geht's los. Jetzt soll ich das Ding rausziehen.
So, ich habe jetzt noch mal eine kleine Einweisung bekommen. Ich habe hier das Band in der Hand, den Pilot Chute, also den kleinen Fallschirm, den habe ich gleich in der anderen Hand. Mit der linken Hand, wo das Band in der Hand ist, muss ich wirklich komplett zugreifen, so fest wie möglich. Und sicher gehen, dass der Schirm hinten rausgezogen wird. Und dann, wenn das Band praktisch beim anderen Fallschirm angelangt, dann lasse ich den hinterher gleiten. Und dann schön mit nach vorne gehen. Den hast du. Alles klar, Junge. Respekt, versucht die Bridle hier noch ein bisschen höher zu halten, dass das gleich auch über den Zaun geht. 3, 2, 1. Nice. Junge, hab ich Schiss. Alter, Da ist der Penis. Ich hab, weil ich nervös war, ein bisschen Pilot Chute auch nicht so festgegriffen. Ja, passiert. Aber ich bin sicher gegangen, dass Philipp erst mir die komplette Ding aus der Hand reißt und dann erst den Pilot Chute. Alter, ich bin so am Zittern. Boah, war ich nervös. Alter, ich bin so am Zittern. Das ist wirklich krank. Das war eine kranke Landung. Ich habe zu spät geflared auf jeden Fall. Ja, Kann man so sagen. Ja. kann man so sagen. Sind auch noch so kleine Pimmel sind auch noch dabei, ne? Alter. So Details. Bisschen Schwund ist immer. Bisschen Schwund ist immer. Alter! Du bist so irre, Alter. Scheiße. Was hat der da am Baum geberührt? Wie der da reingegangen ist und übel mit den Füßen diesen Ast weggehauen hat. Digga. Das ist schon wirklich ein krankes Ding hier alles. War das alles extra? Also so nah am Baum vielleicht nicht 100%, aber ja doch. Das sind schon alles kranke Motherfucker hier. Wirklich. Die haben auf jeden Fall schon echt die loseste aller Schrauben hier. Boah, was so schön, Alter. Ja. Junge, sauber, Alter. Junge, deins war auch sauber, Alter. Digga, ja, geiles Ding. Ich hatte übertrieben Schiss. Wirklich. Meinen auch unten. Du hast bestimmt mehr Angst als Philipp. 100 Pro. 100 Pro. Ja, ich hatte eigentlich keine Angst mehr. Ich war mir sicher, dass du ordentlich zupackst. Männer, Frühstück? Ja, endlich. Wir stehen jetzt wieder mit versammelter Mannschaft hier unter der Brücke drunter. Und jetzt geht es darum, dass Philipp den Schirm selber rauszieht. Zack. Alter Lachs. Wie fühlst du dich jetzt? Ich hab übelst Bock. Aber bin auch krank nervös. Also ich bin mir sicher, das kriege ich übel gut gegriffen. Guck dir das Ding mal an. Aber jetzt erstmal Freifall. Das ist geisteskrank. 3 Sekunden wird es Ja, mal gucken, ob ich es auch durchziehe so lange. Aber vielleicht werden es wahrscheinlich schnelle 3 Sekunden. Double Gainer. Double Gainer, ja. Bist du dir sicher, dass du es durchziehen willst jetzt? Schon sehr. Geil, Mann. Ja, ich denke auch, den hast du. Ja. Bam, Junge! Ja, Junge. Viel Erfolg, Junge. Ich hatte so Angst, gerade beim Klopfen den so Pin rauszuziehen. Hast du die Pille? Check mal die Pille. Ja, passt. So ein Full Send hier, Double Gainer ausprobieren ist schon krank, Alter. Das werden jetzt aufregende Zeiten da oben, auch für uns beide, das sag ich dir. Du warst hier noch nicht oben, das ist was anderes als unten zu stehen. Das fühlt sich so surreal an, hier wirklich einfach anzuspringen. Okay, Männer. Da kommt der Erste. Geil. Double Gainer. Geil, Junge. Sauber. Maschine, Alter. Der ganze Trip war eigentlich nur für diesen Gainer, also für den Double Gainer gemacht. So. Und er hat geklappt. Alter, also ist wirklich geil. Goal. Okay, wer ist als Nächster? Ich würde machen.
Wir stellen euch jetzt auf, weil ich jetzt Bilder mache. Die seht ihr gleich. Philipp ist zu weit geflogen. Da unten läuft er. Ah jo. Da kommt der andere. Du hast richtig geil durchgezogen. So perfekt, Der war Junge. perfekt gepitcht auch. Geisteskrank. Ja, Richtig geil. Junge. So geil, Alter. Ich habe mich auch so krank gefreut. Ich habe ein bisschen zu lange gehalten, Alter. Ich war so tief, ich hatte Schiss, dann noch rumzudrehen und denselben Move wie du, nur in die Bäume zu machen. Und dachte ich, drauf, ich lande da drüben im Dreck. Mittlerweile sind es circa 2 Stunden später. Philipp und Daniel haben gerade nochmal das Equipment neu gepackt, weil jetzt fahren wir zur absoluten Hauptmission gleich. Das wird die Millo-Brücke werden, die hat 280 Meter, die ist ein bisschen höher. Checken wir kurz ab, ob bei der Station irgendwas Polizei steht oder so. Mit der Drohne, mit dem Auto fahren wir drauf, halten kurz an, steigen quasi über eine Reling drüber und dann machen wir den Jump dort. Das ist ja ein übster Actionfilm. Wir gehen da erstmal hin mit einer Drohne, weißt du? Gucken erstmal, sind da Bullen irgendwo. Auf geht's. Oh, ich bin krank nervös, Alter. Fuck. Let's go, Alter. Wir sind an der Brücke angekommen. Am ersten Stopp. Guckt euch dieses Ding an. Das ist doch geisteskrank. Doppelt so hoch wie die andere gerade. Oh, stell dir das doch mal vor. Wir jagen gleich da runter. Von weiter weg dachte man, habe ich noch so gesagt gerade, boah, die sieht irgendwie gar nicht so hoch aus, aber hier sieht man, dass sie wirklich so hoch ist. Da muss ich mir eigentlich gar nicht so viel einschalten vor der Barrel, weil eigentlich kann ich es ja easy stoppen, aber ich habe halt noch nie gemacht. Ich finde es trotzdem übelst geisteskrank gruselig. Wie lange hast du ungefähr Zeit, bis du normal. ziehen musst? 6 Sekunden oder was war das? Ja, 5, 6 Sekunden. Alter, wird das krass. Egal, ob wir so reinlanden oder so. Komplett unter der ganzen Fresse Brücke. zu, Junge, ist das heftig. Halt zu, Junge. Halt mir die Fresse Halt zu. die Fresse zu. Jan, du hast die ehrenvolle Aufgabe, den Weg runter zu gehen und irgendwann kommst du rechts auf der Seite, ist da eine Wiese, direkt unter der Brücke eigentlich. Also, aber ihr landet hier auf der Brückenseite hier. Oder landet da auf der Seite. Da drüben, Männer. Auf welcher jetzt? Junge! Auf der. Hau rein. Viel Spaß. Viel Erfolg, Christian. Menno, Flugfahrer. Ja, ja. Bis später. Tschö. Bin angekommen. Ich hoffe am richtigen Landeort, aber das sieht genauso aus, wie die Jungs das beschrieben haben. Weite Wiese. Die Brücke sieht wirklich majestätisch aus. Fast so schön wie die Rotteilbrücke bei uns, aber natürlich nicht ganz so hübsch. Dafür kannst du hier basen. Bin gespannt. Hab richtig Bock, das von hier unten zu sehen, wie die Jungs und vor allem wie der riesen Pimmel auf mich zugeflogen kommt. So, Station Nummer 2. Hier gucken wir jetzt wirklich mal mit der Drohne, wie es aussieht, weil da vorne ist die Mautstation. Wir müssen jetzt gucken, wie viel Besatzung da so vor Ort ist, ob es chillig aussieht oder nicht, weil die sind echt schnell vor Ort, wenn da jemand Wind von bekommt, dass da irgendwelche Leute über die Autobahn laufen. Deswegen Drohne hoch und gucken, was abgeht. Da hinten ist die Brücke in der Ferne. Wir gucken jetzt aber an der Station, ob da irgendwo Polizei steht. Wo sollte die entstehen normalerweise? Vor jeder Line. Ja, das sieht aber gut aus. Den pack mal. Ja. Geil. Eine Mission wirklich, ne? Ja, komplett. Okay, ab zum nächsten Spot.
Erste Hürde haben wir schon mal gemeistert. Die Mautstation, da sind wir jetzt durch. Alter Lachs. Junge, sieht das krank aus. Der Blinker, der zeigt nach rechts. Hier vorne ist die Abfahrt. Nächste Station. Alter, ist das wild. 3. Station, Ette kommt raus und dann die 4. Station auf der Brücke, Exit Point. Let's go, Alter. Die Männer überprüfen jetzt nochmal ihre Ausrüstung. Ihr wollt ja auch direkt jetzt hier anziehen, oder? Ja. Soll ich jetzt lieber loslaufen? Ja. Okay. Quasi du rufst uns an und startest direkt die Drohne. Dann, guten Ritt. Na? War die Jungs sicher darüber? Sicher. Männer, guten Flug hier. Dir auch, Junge? Danke. Du hast das Ding, komm. Auf jeden Fall, Alter. Erfüll dir das Träumchen. Das wird jetzt weggerissen, Alter, Junge, komm. Du hast die Drohne, dein Essen und dein Trinken. Wirklich, als würde es jetzt so Eine halbe Stunde. Ach, Männer, als würde es jetzt hier so ausgesetzt werden. Tschö, Ette. Ich bin jetzt hier fleißig am Steppen. Schlag jetzt gleich wieder einen Haken, 180 Grad nach hinten. Und dann geht's straight auf die Brücke zu, zum Aussichtspunkt. Und da werde ich dann gleich direkt die Drohne hochjagen. Ist ready für den Climb? Tag. Folgende Situation, Ette ist losgelaufen. Die Jungs sind im Auto und haben sich schon angezogen. Die haben den Base Rig schon an. Das heißt, es kann gleich losgehen. Hast du deinen Spot schon gefunden zum Film? Ja, das ist perfekt hier, wo ich bin. Geil. Okay, bis gleich. Viel Jo, Spaß. bis gleich. Guckt euch das an. Das Licht, der Himmel, die Sonne, die Blumenwiese, die gemähte Wiese, die Brücke. Das stimmt alles. 280 Meter. Franzosenmeter. Ich bin jetzt hier an meiner Destination angekommen. Geisteskranker Rundumblick. Ich bin jetzt bisher noch nicht weiter als diese Laterne gelaufen, weil ich habe gesehen, da oben ist eine Kamera. Die zeigt nur in die Richtung. Und deswegen werde ich hier nicht hintergehen. Werde jetzt alles von hier aus starten. Ich rufe die Männer jetzt an und dann geht's los. Ich bin krank hyped. Moin, Männer. Moin. Du bist da? So, genau, ich bin angekommen. Drohne ist soweit ready. Ich muss nur mein Handy reinschnallen, dann kann ich loslegen. Sehr gut. Okay, dann machen wir uns jetzt auf den Weg. Let's go. Also, ihr seid ungefähr in 5 Minuten da, ne? Jo, ungefähr. Bisschen schneller vielleicht. Alles klar, okay, perfekt. Dann jage ich das Ding jetzt hoch, dann sehen wir uns gleich. Viel Glück. Geil. Ciao. Ciao. Na klar. Geil. Alrighty. Was ein Bauwerk. Junge, Junge, Junge. Jo, Jo, okay, Ette hat angerufen, ist ready. Wir fahren da jetzt los. alles klar. Gut, Viel Spaß. Danke. bis gleich. Gleich. Okay, dann aber mal zur letzten und wichtigsten Station. Der Exit Point. Jetzt wird's ernst. Geht auf die Bahn drauf. Okay, zwischen 2 und 3. Hier ist der erste. Hier ist der zweite. Okay. Warnblink an. Zwischen 2 und 3. Okay. Oh, da ist der Bus. Jawohl, da ist er. Er hält. Viel Spaß beim Zurückfahren. Männer, viel Spaß. Guten Flug. Geilste Typen. Sehr. Okay. Ja, ich fahre direkt dran weiter. Ich will hier nicht zu viel Aufsehen erregen. Hier abspringen, ne? Ja. Da oben sind sie. Boah, ich weiß nicht, ob ich Barrel Roll machen kann. Klatsche war ein. Ja, Mann. Guten. Ja. Okay, ich zuerst, ne? Da ist sie, da ist sie, da ist sie. Ja. Boah, ich bin so nervös, ne? Es ist sehr schwer, hier alles drauf zu kriegen. Willst du Barrel machen? Ja. Ich gehe hinter dich.
okay, Alter. Ich hab den. 3, 2, 1. Ja, Mann! Geil! So krank! Nee, er hat sich. Ja, sicher! Komm, gib uns ein! Ja, 7 Stars! Oh, Alter. Geil, Alter! Junge! War das krank, Alter? Ich muss sagen. Ist das krank? Durch die Blumenwiese leckt mir die Eier. Krank zum Gucken. Ich hatte auch noch einen richtigen gehabt, gell? Ja, habe ich gesehen hier durch. Line Twist von 180. Wie oft? 2 oder so. Aber ich habe den in 3 Sekunden dann war der raus. Oder ich zumindest. Ich war sowieso direkt auf euch zu. So. Ja. Du warst richtig schnell. Ja. Boah, war das ein krankes Ding. Aber dein Backflip sah auch so geil aus. Ja, Mann. Komm weg hier, bevor hier noch Bullen kommen. Ja? Ja, ja. Oben. Das ist geisteskrank hoch. Ja! Geil, Philipp, Alter. Gib uns ein. 7 Stars! Das war einfach im Tunnel drin, weißt du? Es war einfach drin. Drüber geklettert und du hast gesehen, das kann jetzt nicht wahr sein, da jetzt runter zu springen, Alter. Da, Junge! Junge, dann stehst du da, die Sonne ballert dir ins Gesicht und es war so ruhig irgendwie. Es war komplett ruhig, die Ruhe vorm Sturm. Dann gesprungen, Junge, dieser 360 hat sich so geil angefühlt, wie ich dir ins Gesicht gelacht habe, Alter. Da. Krankes Ding, Alter. Geil, Krankes Alter. Ding. Oben hat man, oder irgendwo hier im Gebiet hat man gerade Sirenen gehört. Die Jungs gehen auf Nummer sicher und ziehen schon mal durch. Schön auf die Milchbrötchen. Oh ja, das ist ein Disse. Guckt euch diesen Glanz an. Junge, Philipp, eine Goldmedaille. Das ist die goldene Auer, Alter. Die haben wir genutzt. Erfolgreicher Bellsprung von 300 Metern oder was? Ich packe jetzt die Sachen zusammen. Jasper hat mir gerade einen Standort geschickt. Der steht, glaube ich, irgendwo da drüben auf der Seite. Und dann geht's wieder zu den anderen zurück. Moin. Ja, moin. Du alten Fluchtwagenfahrer, du. Ja, Sia. Schmeiß dich rein. Alter, ich bin so hyped. Ich habe nichts mitbekommen von der ganzen Sache. Stimmt, du bist ja wirklich gefahren, warst weg, hast gedreht und wartest seitdem hier, ne? Ja, geh mal davon aus, dass es beiden gut geht, aber sonst weiß ich wirklich nichts. Wir fahren jetzt runter zur Landeliese. Wir fahren jetzt runter zur Wandelwiese. Ja, Mann. Wir fahren jetzt runter zur Landewiese und werden die anderen da jetzt mal einsammeln. Ab zur Wandelwiese. Menno! Ja, sehr geil, Alter. Oh, das ist geil, sauber.
Alter, ihr geilen Viecher. War krank? Das ist geisteskrank gewesen. Ich kam gar nicht klar, diese Aussicht, Junge. Und du wusstest genau, ich kann da jetzt nicht runterspringen. Das geht, Kannst du nicht machen, das das geht doch nicht, Junge. Das kannst du doch nicht bringen. Boah, Männer. Ey, ich muss das jetzt sehen. Ich hab's noch nicht gesehen. Busfahrer, Busfahrer, du bist eine arme Sau. Ehrlich, Alter. Jetzt zeig dir mal am Busfahrer mal das Video. Da kribbelt's wieder, Mann! Alter, ich bin komplett fertig, Alter. Das kannst du nicht ausmalen hier. Schrei dich mal locker jetzt. Au! Christian, Junge. Hör auf mit Christian! Chrissy. Also Jan, Lukas. hat mich gefreut. Ey, geil. Danke, dass du heute so krank am Start warst. Ey, sehr gerne, sehr gerne. Hau rein. See ya, geil. Wir sind am Schlasfurt angekommen. Es ist kalt. Na, was schätzt du heute? 14. Richtig. Ich habe immer noch keine Zahnbürste gekauft. Ich ekelhafter Alter. Seit wann? Vorgestern. Ich brauche unbedingt jetzt dieses Gurgelzeug. Komm, wo ist das Gurgelzeug? Ich habe auch die letzten 2 Tage damit geputzt. Hast du nur gegurgelt? Was machst du, Junge? Was machst du? Das war jetzt dein Zähneputzen, oder was? Nein! Du hast irgendwie geschafft, das an den Hinterkopf zu kriegen. Was machst du? Boah, du Ficker. Du bist so eine Funky. Funky. Arriba. Du magst das auch noch, du ekelhaftes Schwein, Junge. Aber warte, ne? Funky. Arriba. Bogo. Loco. Okay, gute Nacht. Ich glaube, wir müssen das hier mal unterbrechen. Morning in the morning. Da hast du mich auf einem geilen Moment erwischt. Also die Hose, die hat jetzt 3 Wochen wirklich meine Eier gestülpt. Also nicht tagtäglich, aber schon viel. Du. Wollte sie mir gerade mal angucken. Und ich wollte auch mal den Geruchstest dann auch mal durchführen. Dann sei hier. Ich hätte es schlimmer erwartet, sagen wir mal so. Ja, ist ja gut. Und wir haben auch gerade festgestellt, dass wir übrigens alle die gleiche kurze Hose anhatten. 3 Wochen. Ja. Keiner hat die Hose gewechselt. Nur die T-Shirts obenrum, die sind mal gelegentlich gewechselt worden. Bei mir ist es jetzt das 3. gewesen. Wie ist der bei euch? Ja, mit den Hosen, da hast du ja gerade den Donald Trump gemacht. Du. Oh. Die hatte ich zwar wirklich die 3 Wochen über an, aber da wurde einmal kurz ausgewechselt. Einmal die Reservebank ein und dann wieder sofort, als ich gemerkt habe, das ist Quatsch, direkt wieder zurück auf die Bank verfrachtet. Ja, hätte ich mir mehr Mühe geben müssen, aber wir können ja mal durchgehen, weil sonst noch so. Wie viele Unterhosen hat die dir so an? Gar keine. Ah ja, Ja. du hast nie eine. Natürlich. Nee, ich habe immer gar keine an bei den Trips. Ich hatte 3 an. Ich hätte auch 3 an. Schwache Leistung, Junge. Ich hatte eigentlich auch 3 geplant. Dann kam Jasbeck, hat meine erste Unterhose in der ersten Woche nach so 3 Tagen weggeschmissen. Dann dachte der sich nach einem Tag später, schmeißt er meine zweite Unterhose auch noch einfach so weg. Das stimmt überhaupt nicht. Ich habe nur Natürlich, eine Junge. weggeschmissen. Dann meine Badehose. Ja. Die habe ich verloren, dachte ich, aber hat der bestimmt auch weggeschmissen. Und Der Typ, und der legt deswegen- einfach alles aufs Dach und dann fahren wir los und das Ding fliegt halt einfach runter. die Schlüpfer waren im Müll, das weiß ich. Der eine, weil du mich übelst abgefuckt hast. Der saß vorne und hat seinen ganzen Müll nicht in die Mülltüte geworfen, sondern einfach hinten auf uns drauf. Da habe ich immer seine Unterhose in den Müll geschmissen. Richtig so. Ja, pass auf. Und deswegen denke ich, habe ich 2,5 Wochen Streak einer Unterhose.
Männer, es gibt eigentlich für den heutigen Tag nur noch eins zu sagen. Finale! Oh! Finale! Oh! Finale! Oh! Finale! Paris! Paris! Wir fahren nach Paris! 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 4 Stunden später sind wir in der Nähe von Paris in Évry angekommen und laufen direkt nach zum absoluten Ikonikum Nummer 1. Ich glaube, das ist der bekannteste Sprung im Parcours. Und ein Klassiker im Tourfinale. Ja, das auch. Manpower. Ja, sieh. Habt ihr so eine kleine Idee? Seit dem letzten Tourfinale. Schau mal, ich weiß überhaupt nicht, ob das überhaupt noch möglich ist oder was auch immer. Deswegen das muss ich mir jetzt erstmal angucken oder wir uns zusammen und dann schauen wir mal. Es ist wirklich Mekka des Parcours. Ist immer eine gewisse Ehrfurcht, wenn man hier ist, so vor dem Ding. Komplett. Ist mal krass auf jeden Fall. Geil, Alter. 2023 haben wir den ersten Aufkleber da hingehauen, oder was? Hat sich zu einem Klassiker entwickelt. Geil. Schon immer wohl. 100% extra Fallschirm aufgeklebt. Ja, natürlich. Treppe hoch, Tür durch, Mauer hoch, Dach drauf. Sind wir jetzt hier? Mein Plan ist hier 1, 2, Dive Roll, in das Ding rein, runtersliden, zack, direkt in irgendeinen Jump rüber. Ich bin jetzt schon zweimal gesprungen, jedes Mal mit dem Flip, noch nie normal. Würde ich eigentlich auch mal gerne machen. Junge, der Baum ist komplett in den Weg gewachsen. Jo, so ein hat jetzt. Aber auch mäht man weg. Ja, schon ziemlich geil da durchzujagen. Ja, voll. Wir sind jetzt 100 Meter entfernt vom Manpower. Hier steht ein geiler Parcourspark. 2023 haben wir auch schon trainiert. Bisschen aufwärmen für die eigentliche Challenge. Gibt viele Stangen, gibt geile Optionen, hier was fertig zu machen. Erste Challenge für mich ist der Schwinger Prezi. Von da hierhin. Ist da hier so ein Zehennagelsschutz oder was? Das ist ein Zehennagelsschutz. Ja? Ach, Weil die sind über die 3 Wochen natürlich auch ein bisschen was gewachsen. also die Hand sind wirklich immens lang. Ja, sicher. Alter. Alter, der ist schon fett. Richtig lasche Kongas bin ich, ne? Genau das. Alter, der hat einfach wach gemacht. Geil, perfekt. Ich habe leider absolute Babyhände, deswegen kann ich nicht oft schwingen. Habe mir deswegen direkt eine Line überlegt, die ich machen will mit dem Ding. Und werde jetzt einfach in der Line die ganze Zeit probieren. Ich denke mal, ich habe so 1, 2 Versuche oder was. Stride von dem Dingen abspringen, Stride hier drauf, Safety Step auf das Dingen. An die Stange springen, 180, 180, Prezi. Könnte was sein. Also. Alter, direkt angekommen drüben. Junge, da hat ihr aber Power. Ja, aber sowas von. Ja, das war wirklich Kongas. Ich sag mal, ich habe auf jeden Fall noch einen. Nein. Ich will mich eigentlich auspowern wegen dem eigentlichen Run noch. Ja. Aber ich habe auch keinen Bock, so eine Dreck hier gemacht zu haben. Nur. Vielleicht chillen mal 5 Minuten und dann nochmal rein. Ich hasse chillen. Komm, Junge. War der letzte, so fest ist auch. Ich bin so eine Mist. Warum hast du nicht noch nach rechts gegriffen, Junge?
Mein Riesenzehennagel, Alter. Ich bin so gestoßen, Junge. Ich kann ihn nochmal, dann ist er auf. Normalerweise egal, aber das Hauptding ist da oben. Wenn da das Ding auf ist, dann... Nee, egal. Ist auch bei extrem geiles Warm-up. Lass direkt hoch und weg machen. Schön in Wintermontur, aber was hat das damit auf sich? Ja, echt. Die Dive Roll. Wir wollen keinen unnötigen Schaden nehmen vor dem fetten Sprung. Wir haben ein großes Problem. Der Run da hinten hat mich tatsächlich ein bisschen überlastet. Ich habe ein bisschen Probleme hier in meinem Oberschenkel. Ich muss sehr aufpassen, dass ich mir es nicht zerre oder es komplett verkrampft. Deswegen muss ich mich jetzt ganz vorsichtig an alles rantasten. Mein Vorhaben ist es, alles in einem ohne Prep zu machen. Also die Dive Roll zu machen, rutschen, Jump. Damit ich keine Gefahr laufe, ja, dass ich mir hier irgendwas schon im Vorhinein zerre. Ich werde jetzt hier die Rolle ein bisschen üben, von hier und den Slide und wie ich die Schritte setze. Philipp ist schon drüben und macht die Landung zumindest mal ein bisschen flach, weil da noch Landeeinschläge von anderen Leuten sind. Und dann fertig machen. Und dann jage ich einfach mal durch den Baum gleich. Wenn ich alles hier hinkriege und den Absprung, die Landung, die kriege ich schon hin. Und wenn ich da drüben gelandet sein sollte, dann ist die Tour eh vorbei. Bis dahin kommen, dann ist alles gut. Ja. Okay, komm, wir fangen mit dem Kuselkopf hier oben an. So lande ich. Und im Bestfall komme ich auf hier an. Kann ich mich hier noch kontrollieren. 1, 2, zack, fertig. Okay. Perfekt ist das. Das ist komplett geil. Ich werde hier sliden. Geil. Ich halte mich jetzt noch ein bisschen zurück, damit ich mich hier einfach alles direkt jetzt aufmache. Ja, genau. Aber gleich, wenn ich hier mit Power herjag, dann slide ich. 2, 3, zack, anspannen. Ich komme. Philipp ist fleißig am machen. Der hat hier wirklich schon daran mehreren Stellen wie ich kahl geschoben. Der macht einen guten Job. Zack, Junge. Komm. Wegmachen, Männer. Finale machen. Mal erstmal den Sprung hier und gucken, ob meine Hüfte hält. Hält? Top. Hier kam gerade eine Anweisung, Drohne hoch. Okay, ich darf nur nicht in diese Bande reinrollen. Nur darauf muss ich achten. Und dann habe ich's. Ja. Komm, Männer. Komm! Okay, Jasbeck. Hast du, Junge? 3, 2, 1. 1. Oh! Weggerutscht. Alles gut? Alles gut. Ist gut. Sah sehr smooth aus. Jetzt hast du einmal getrappt, jetzt weißt Geil. Ja, Mann. Okay, next. Geil, Mann. Komm, Junge. Bisschen weiter rollen. Okay. Hast du. 1. Nein. Ja! Geil! Geil, Mann! Geil! Oh, yes! Yeah! Alter! Erstes Mal Straight Man Power Roller, Junge! Komm her, Junge! Holy Bruder! Ist das eine Airtime? Junge, du hast im Flug schon gemerkt, chillig für dich. Das war wirklich wie Achterbahnfahren in der Luft, weil so viel Drop noch kam. Du bist in der Luft, du kannst nichts mehr steuern, wie in so einem Automaten, Alter. Du fliegst halt. Egal, hast sie reingebracht in die Situation. Ja! Junge! Ja! Geil, Mann! Geil, Junge. Da haben wir beide ein großes Ziel nochmal weggehauen. Jetzt Geil, am Ende. Alter. Finale. Finale! Oh! Finale!
Oh! Ich habe diese für so mein Knie sacrificed, hier mein linkes. Und jetzt noch mal richtig volle Pulle, weil ich hatte am meisten Schiss davor, dass ich hier krampfe, weißt du, im rechten. Aber hast du jetzt Krampf oder? Nein, alles komplett gut. Chillig. Schlappentour überlebt, Digga. Verletzungsfrei. Und du auch. Geil, Mann! Ja! Beide zurückgekämpft, Junge, auf dieser Tour. Beide wieder da! Ja! Der musste doch noch mal sein. Der gehört hinter jeden Cent. Das war mit mein Hauptziel für Tour. Es war eigentlich der einzige Trick, den ich so richtig im Kopf hatte. So ein paar andere, aber den hatte ich die ganze Zeit im Kopf. Wir wollten auch eigentlich gar nicht nach Paris fahren. Ursprünglich wollten wir eigentlich von der Brücke gestern einfach nach Hause, aber wir haben einen Tag dran gehangen an Tour, um ja, hier nochmal hinzukommen. Halt mir die Fresse zu! Heute ist Tag der Lines hier an Manpower. Ich will auch eine kleine Line machen, aber in die andere Richtung. Ich will am Absprung Von unten nach oben. Quasi. Ich will beim Absprung anfangen. In die Richtung Standing Gainer machen, hier hochrennen. Und mit dem Schwung, den ich kriege, rüber auf die Dachschräge. Eine Rolle in der Schrägen. Die Kante runter, da noch so ein Hochziehpalm, also nochmal ein Flip an der Mauer. Ja, und dann nach Richtung Philipp runter und ab durch die Tür hier runter. Was mich tatsächlich am meisten mit Angst versorgt, ist hier der Flip da auf diesem Dreieck, weil beim Hochziehpalm drückt man schon relativ weit immer nach hinten. Ich habe keinen Bock in der Schrägen so mit dem Fuß drin zu landen. Mhm. Schön an die Mauer angepasst. Hier pennen wäre schon geil auch. Du siehst aus wie ein Zollstock, Alter. Boom. Ah. Ja, da war ein Schritt zu viel, aber Ja, aber Der ist geil. geil, Alter. Ohne den Schritt extrem geil. ja, dann müssen wir den angehen. Aus dem Drop, zack, direkt hoch. Komm rüber. Ja, komm. Wir haben gerade schon gesagt, so eine Line an Manpower ist so geil, weil eigentlich 99% der Leute, die hier sind, machen halt den Sprung darüber. Deswegen, Alter, auch einfach mal als Parcoursspot nutzen, das Ding. Ja, genau. Wäre schon sehr räudig, hier so wegzuknicken. Komm. Ja, komm. Versuchen wir mal. Ja, okay. Komplett chillig. Wenn die höher sind, ist das ein bisschen einfacher, aber wenn man hier so sehr niedrig sein muss. Jetzt hier auf die Kante stellen, das macht gar keinen Spaß. Jo. Hältst du dich auf die Karten? Ja, gut. Alter Lachs. Ist das ein räudiger Absprung, weil man sich wirklich so doll nach vorne beugt und nur für Fußballen. Boah, das ist schon wild für ein Standing Game. Alter. Boah. Man zieht aus Angst wirklich so weit nach vorne an. Ja, du bist so da gelandet. Boah, Alter. Okay. Okay, alle ready? Ja, Mann. Komm. War gruselig? Übelst. Die Schritte waren alle schon. Ich weiß aber. Hast du, Junge. Dein Ding. Yes! Ja! Geil! Sehr! Rolle richtig schön tief auf der Schrägen halten. Hier überhaupt nichts mehr von meiner Markierung gesehen, einfach gemacht. Boah. Geil, Mann. Und direkt einfach nach vorne gejagt in die Wand zu dem Ding. Nice. Geil, ey. Nice. Der hat Spaß gemacht im Endeffekt. Oh, kurze Tanzschäme mit den Inder hier. Jetzt haben wir mal richtige Musik. Okay, hier ist die Musik noch. Extremely famous. 3000 Daumen. Opa Luscheskowski, wo bist du nur geblieben? Du kennst den Rundweißessen schon seit 1907. Du hast doch jedes Spiel, nur einmal warst du krank. Opa Luscheskowski, Wir schulden dir den Dank, wir werden es nie vergessen. Wir sind die Fans und wollen vergessen. Auf dem Weg, oder Tod. Wir lieben Rot, weiß, rot, rot, weiß, rot. Ah, nice. Nice, my Have a good night.
Okay. Junge, ist das geil. Das war auch mal mega jetzt. Ihr seht jetzt schon, wir feiern mit den Jungs. Schlappentour ist tatsächlich vorbei. Es war ein verdammt wilder Ritt, viele Up and Downs. Ein paar Leute stehen hier nicht mehr, aber es war trotzdem eine verdammt geile Zeit. Meine persönlichen Highlights sind auf jeden Fall der Full-In, den ich neu gelernt habe und dass ich so ein bisschen wieder Parcours machen konnte, vor allem die Dive Kong. Die hat immer noch ihre Spuren hinterlassen, tut immer noch weh auf der Hand, aber ist einfach nur geil. Ich habe richtig Bock, weiter Gas zu geben. War echt eine wilde Zeit. Warte mal. So. Ja, irgendwann neigt sich alles am Ende zu, aber für mich war das absolute Highlight natürlich mein Sprung am Strand. Die ganze Mission dahinter mit dem Abschrauben von dem Rail. Einfach geil. Natürlich auch nicht zu vergessen, diese Polizeiverfolgungsjagd auf den Dächern von Sevilla. Also ich glaube, sowas haben wir alle noch nie erlebt. Das war einfach Weltklasse. Wetter dazu noch brachial auf dieser Tour. Also da fehlen mir wirklich die Worte. Geisteskrankes Erlebnis, das Ganze. Ahoi. Ja, was soll ich sagen? Kranke Tour, geisteskrank viele Abenteuer gehabt, also unendlich viele Abenteuer, durchgängig Action. Ja, mein Highlight war mit Sicherheit gestern der Basejump. Das war einfach mal krönender Abschluss, Alter. Ich bin ultra hyped mit der Tour. Ich finde diese Abenteuer, es ist geisteskrank geil. Ich hab mir komplett ein... Was soll ich sagen, ne? Geile Tour war das. Mein absolutes Highlight war mit der Inneroper durch das Gorski zu singen, ne? Wir werden es nie vergessen! Nice, mein Nee, ey, kranke Tour. Schade, dass Dwayne und Max uns direkt zu Beginn verlassen mussten. Dwayne hat sein Sprunggelenk im Wasser in Biarritz gelassen. Max hat seine Wade in der Wand in Lissabon gelassen. Das ist das Spiel, was wir spielen. Schlappentour ist Hardcore, Full Send mitten rein. Der Rest der Truppe geil durchgezogen, alle unfassbare Abenteuer erlebt. Viel Polizeikontakt, aber auch auf die abenteuerliche Art gehabt. Vom Bohrer da um Dach bis zur geilen Flucht über die Dächer hinweg. Für mich persönlich sehr, sehr geil, dass mein Kopf mir wieder Zeichen gegeben hat, dass ich eigentlich alles machen kann. Heute mit dem Manpower krönender Abschied gehabt, der Dive Kong Front. Einfach wieder reingejagt. Sicherlich nicht die Form wie letztes Jahr gehabt, aber scheißegal. War einfach eine geile Zeit und damit kann man das Ganze, glaube ich, hier am Eiffelturm mitten in Paris schön beenden und dafür haben wir auch noch einen vorbereitet. Schlappentour Verletzte, ihr seid unsere Brüder. Schlappentour Verletzte, haltet durch! 3, 2, 1, Feierabend Junge, das ist aber mal eine Ehre. Schlappentour der längste Abend.